Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, auf dem höchsten Berg Niedersachsens, dem Wurmberg im wunderschönen Harz. Wir begeben uns heute auf eine facettenreiche Wanderung, die uns zunächst von den Skisprungschanzen in Braunlage entlang der warmen Bode zu den rauschenden unteren Bodefällen und weiter entlang der großen Bode zu den oberen Bodefällen und zur Bärenbrücke führt. Von dort steigen wir oberhalb des Wurmbergsteinbruchs zum Rodelhaus, zur Mittelstation der Wurmbergseilbahn und auf die große Wurmbergklippe mit ihrem fantastischen Panoramablick auf die umgebende Harzer Bergwelt hinauf. Wir durchqueren das Skigebiet und wandern an den Trails des Bikeparks Braunlage vorbei auf den höchsten Berg Niedersachsens und zweithöchsten Berg im Harz, den Wurmberg. Wir besichtigen den Wurmbergturm und genießen seine herrliche Rundumsicht auf den Harz und bis zu 500 Kilometer weit in das Harzvorland. Nach einem kurzen Besuch des touristisch geprägten Gipfelplateaus und des Speichersees gelangen wir über die ehemaligen Kolonnenwege an der innerdeutschen Grenze zu den Scherstor-Klippen, der Mauseklippe und den auch von Goethe besuchten Schnarcherklippen. Über die diversen Aussichtspunkte auf dem Barenberg erreichen wir mit Blick auf das Elendstal unser Ziel, die kleinste Holzkirche Deutschlands in Elend. Die Zeitleiste, vertiefende Informationen zur Wanderung sowie der Link zur GPX-Datei mit 3D-Vorschau befinden sich am Ende dieses Videos bzw. in der Videobeschreibung. Viel Spaß beim Mitwandern! Unsere Wanderung beginnt in Braunlage, wo wir entlang der warmen Bode und der ehemaligen Schmalspurtrasse der Güterstrecke der Südharz-Eisenbahn zu den Skisprungschanzen am Brockenweg gelangen. Die Schanzen stehen am Südfuß des Wurmbergs. Der WSV Braunlage richtet auf den Brockenweg-Schanzen regionale und internationale Skispringen aus. Alle Skisprungschanzen, bis auf die K70-Schanze, sind mit Matten belegt. Der kleine, aber dennoch eindrucksvolle untere Bodewasserfall befindet sich am Oberlauf der warmen Bode. Er ist einer der wenigen natürlichen Wasserfälle des nördlichsten deutschen Mittelgebirges. Das Wasser des wilden Gebirgsbaches stürzt hier in mehreren Kaskaden mit großem Getöse insgesamt mehrere Meter in die Tiefe. Über einen stillgelegten Steinbruch und der Furt nahe dem Gebiet Lerachswiese in der Nähe vom ehemaligen Güterbahnhof und der Verladestelle Wurmberg gelangen wir zum Zusammenfluss der Quellbäche der warmen Bode, der großen Bode, die am Fuße des Brockens entspringt, und der kleinen Bode, deren Quelle am Achtermann liegt. Der Bachlauf der großen Bode ist von kleinen Wasserfällen und Fallstufen geprägt, darunter dem oberen Bodefall. Wenige hundert Meter vor dem Zusammenfluss von großer und kleiner Bode bildet das Wasser des größeren Wasserlaufes diesen imposanten, im Verlauf von Jahrtausenden allein von der Natur geschaffenen Wasserfall. Hier stürzt das Wasser kaskadenartig mehrere Meter geräuschvoll in die Tiefe. Eine kleine Raststelle am Ufer des landschaftsformenden Gewässers lädt zum Verweilen ein. Wir wandern entlang der großen Bode in Richtung Bärenbrücke. Teils ragen Felsblöcke aus dem Bachbett hervor. Die Bärenbrücke
befindet sich am Tal der Großen Bode am Fuße des Wurmberges und ist das größte Brückenbauwerk über diesen Bach. Hier befindet sich eine bedeutende Wegkreuzung für dieses Gebiet sowie ein Rastplatz mit der nach einem ehemaligen Vorsitzenden des Braunlager Harzclub Zweigvereins benannten Alfred-Rieche-Hütte. Gegen Ende des 19. Jahrhunderts wurde am Wurmberg ein Steinbruch angelegt, aus dem der sogenannte Wurmberggranit abgetragen wurde. 1899 erbaute man einen Güterbahnhof, in dem die Roh- und Werksteine verladen wurden. Der Steinbruchbetrieb wurde 1974 eingestellt. Während der obere Steinbruch mit Abraum gefüllt wurde, ist die eindrucksvolle, hohe und steil abfallende Gesteinswand des unteren Teils des Steinbruchs noch immer sichtbar. Kurze Zeit später erreichen wir das seit 1908 auf 720 Meter Höhe gelegene Rodelhaus. Die anfängliche Station für Hörnerschlitten wandelte sich im Laufe der Zeit zu einem heute mehrfach ausgezeichneten Gasthof mit nachhaltigen Produkten aus regionaler Harzer Herkunft. Neben dem Rodelhaus liegt auf 727 Metern Höhe die Mittelstation der Wurmbergseilbahn, der längsten Luftseilbahn Norddeutschlands. Insgesamt führt die Seilbahnstrecke über 2800 Meter über 24 Stützen von der auf 565 Metern Höhe gelegenen Talstation in Braunlage zur Bergstation auf 962 Metern Höhe. Der Weg zur Großen Wurmbergklippe kreuzt auf der außerhalb der Skisaison begehbaren Panoramaabfahrt teilweise die Trails des Bikeparks Braunlage mit dem hier befindlichen Wallride. Das einige Meter von der Panoramaabfahrt entfernt gelegene Naturdenkmal Große Wurmbergklippe liegt auf 823,8 Metern Höhe und bietet einen grandiosen Ausblick auf den Wurmberg, den Achtermann und Braunlage. Wir wandern durch das Gebiet des Skigebiets und des Bikeparks im Bereich der Liftanlagen des Hexenexpress und Hexenritz in Richtung Stierker-Loipenhaus. Einst gehörte zu den Sehenswürdigkeiten auf dem Wurmberg eine Skisprungschanze, die im Winter Schauplatz zahlreicher Wettkämpfe war und eine Sprungweite von maximal 100 Metern zuließ. Diese wurde 2014 aufgrund des schlechten Zustandes der Bausubstanz abgerissen. Über 370 Treppenstufen führen vom ehemaligen Schanzenauslauf den Hang hinauf über das Häuschen für die Wertungsrichter und den ehemaligen Schanzentisch zum Wurmbergturm und bieten eine beeindruckende Aussicht in Richtung Brocken und Grenzklippen. Der Wurmberg ist mit 971,2 Metern Höhe der zweithöchste Berg des Mittelgebirges Harz und der höchste Berg Niedersachsens. Sein Gipfel befindet sich rund 4,8 Kilometer südlich von jenem des Brockens. Auf dem Gipfel angekommen, lohnt ein Besuch des Wurmbergturms. In 2014 wurde der in die Jahre gekommene Skisprungschanzenturm demontiert und im Herbst 2019 mit einer kraftvollen architektonischen Schöpfung aus Stahl und Glas als Wurmbergturm zu neuem Leben erweckt. Er bietet einen traumhaften Rundumblick über den West- und Ostharz,
bei guter Sicht bis hin zum Thüringer Wald und Kyffhäuser, zur Rhön und in die Magdeburger Börde. Informationstafeln geben eine Orientierung zur jeweiligen Aussicht. Auf einem Glasbodenfeld kann man direkt nach unten schauen. Der Wurmberg ist im Wesentlichen aus Brockengranit aufgebaut. Darüber liegt noch kontaktmetamorpher Hornfels, der zeigt, dass es sich um die Dachregion des Brockenplutons handelt. Das Gipfelareal ist touristisch geprägt. Während des Kalten Krieges errichteten die US-Geheimdienste auf dem Berggipfel einen Turm, mit dessen Antennenanlagen der Funkverkehr der damaligen Ostblockstaaten abgehört wurde. In der Bergerlebniswelt laden heute zahlreiche Wasserspielgeräte und eine Wasserlandschaft die jungen Bergbesucher zum Spielen ein. Auf dem Gipfel des Wurmberges befindet sich ungefähr 940 Meter über dem Meeresspiegel auf einer ehemaligen Waldfläche ein im Jahr 2013 künstlich angelegtes, umstrittenes Wasserreservoir für den in der kalten Jahreszeit künstlich erzeugten Schnee des angrenzenden Wintersportgebietes. Am Rande der alten Skisprungschanze steigen wir hinab zum Schirker Loipenhaus und gelangen auf dem Grenzweg, einem Kolonnenweg, der dem Verlauf der ehemaligen innerdeutschen Grenze folgt, und auf dem Ulmer Weg in das Klippengebiet westlich des Barenbergs. Die Granitformation der Scherstor-Klippen weist die typische Wollsackverwitterung auf. Durch das Zusammenwirken von physikalischen und chemischen Prozessen entstehen bei der Wollsackverwitterung kantengerundete Gesteinsblöcke, die wie Wollsäcke aussehen. Über einen Waldweg gelangen wir direkt zu der auf einer Rodungsfläche gelegenen Mauseklippe mit Sicht auf Schierke. Auf der gegenüberliegenden Talseite lassen sich oberhalb des erhöht gelegenen Schierker Bahnhofs gut die Formationen der Schierker Feuersteine sowie die emporragenden, markanten Kuppen der Grenzklippen erkennen. Die Schnarcherklippen sind eine eindrucksvolle Granitformation, deren zwei 25 und 28 Meter hohen Felstürme rund 20 Meter voneinander entfernt stehen. Bei Wind aus südöstlicher Richtung erzeugen die Klippen eigenartige Geräusche, was zu ihrer Namensgebung führte. Einer der Felsen ist über steile Eisenleitern zu besteigen. Johann Wolfgang von Goethe besuchte auf seiner dritten Harzreise im September 1784 die Schnarcherklippen. In der Walpurgisszene im Faust setzte er ihnen ein unsterbliches Denkmal. Seh die Bäume hinter Bäumen, wie sie schnell vorüberrücken, und die Klippen, die sich bücken, und die langen Felsennasen, wie sie schnarchen, wie sie blasen. In Richtung Nordosten, Osten und Südosten fällt die Landschaft des 695,5 Meter hohen Barenbergs in das von Klippen gesäumte und als Naturschutzgebiet ausgewiesene Elendstal mit der Kalten Bode ab. Von der Aussichtskanzel hat man eine schöne Sicht in das Tal. Die größte Sehenswürdigkeit und das Wahrzeichen von Elend ist die neben zwei alten Eichen stehende 1897 errichtete Kirche. Sie ist die kleinste Holzkirche Deutschlands. Beachtenswert sind die Bleiglasfenster sowie das handgestickte Altartuch. Der Karte kann man den Streckenverlauf und das Höhenprofil unserer Wanderung entnehmen. Ich bedanke mich für das Zuschauen. Wenn euch das Video gefallen hat, hinterlasst ein Like und abonniert den Kanal. Ich wünsche euch viel Spaß im Harz und bis bald.